Das war e bissel Gold. Wer flockt denn do? Wer ist da? Gar keiner. War do, oder? Noch drum. E Speer. Der sperrt immer. Serana, du brauchst aber e gscheit Schwert. Der Brandschatzer. Woher seid ihr gekommen? Ein heißes Luder, kann ich sagen. Blöde Kuh, hör mir auf damit. Is ja wurscht, oder? Muss sei. Man, wenn dir der Schädel fehlt. Wo soll das sei? So, soll eine Falle sei. Ein Spiel beim Bankett. Do spielen mer nicht. Auch wenn ich Ehrenmitglied bin bei den Barden. Trampel mit voller Freude durch jede Falle, gell? Eine Leidenschaft von mir. Du, sag mal. Ich kann doch verzaubern. Seelenstein. Schwarzer. Aber einen Zauber kenn ich nicht. Toll. Babe, ich schau mal zu, wie ich mich blamier. Bei der Kartenschein. Geh damit. Das muss also das wunderschöne Wetter von Himmelsrand sein, von dem ich immer gehört habe. Du, sag mal, bist du wetterfest? Mann als Vampir. Ein Kistel. Mei Münzen gehen nimmer. Haha. Wer wird's denn Messer? Warte, schau mal noch. Woher seid ihr gekommen? Wer ist? Raskur. Hauszaubert. Der Knauf, jawohl. Ring der Beschwörung. Nimm mir mit. Und eine Ziege. Lasst uns nach drinnen gehen oder in eine Höhle, nur weg von hier. Und einen Spruch kriege ich. Für uns war das keine Sorge. Hab ich noch net kapiert. Furcht und Unbehagen. Hab ich der Blödsinn da. War ein Luxusgrill. Marke Eigenbau. So, den Knauf hammer. Das heißt, jetzt sausn mer zurück zu dem Typen. Silos. Der war in Dämmerstern. Dämmerstern. Hat da net mal Trouble gegeben? Ein kleiner, oder? Du, so ein bisschen rein, warst du schon mal in Dämmerstern? Hier draußen ist es so hell. Bock auf den Drachen? Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Der kommt nur dann, wenn du den brauchst, gell? Die dumme Sau. Und wenn ich Kämpfer mach, dann haut die ab. Woher seid ihr gekommen? Mei, blöd schon. Wie die letzte Sau. Sie rost. Ein guter Tag für euch. Drache, geh da. Da fliegen du wieder nix. Ein guter Tag für euch. Also mal, drei, vier Treffer. Dann haut er runter. Außer er bringt mich um. Moment, Zaun. Na gut. Ich schätze, die Luft ist rein. Bumm, hab ich gerettet. Meine Hotzenbrüder. So, eine Seele mehr. Lasst uns etwas schneller gehen. Die Sonne. So, wir wollten eigentlich zu Silos. Ist er denn wirklich tot? Ja, sieh doch, neugierig. Meister Silos, auch da drin. Mit diesen Klingenteilen, die ihr gefunden habt, unsere Handwerksmeister sind nichts im Vergleich zur Vollkommenheit der Daedra. Seht euch diesen Glanz an. Hier ist euer Gold, wie versprochen. Endlich halte ich alle Teile von Mehrunes Klinge in meinen Händen. Es wird Zeit, euch ein Geheimnis anzuvertrauen. Es gibt ein viertes Teil, die Schwertscheide in der Vitrine. Sie wurde für die Schneide hergestellt. Und das ist noch nicht alles. Ich weiß, wie alle Teile zusammengefügt werden. Wir müssen sie nur zum Schrein von Dagon bringen und den Fürsten des Wandels direkt kontaktieren. Wir oder ich? Seit ich ein Junge war, spüre ich, dass etwas Schicksalhaftes die mythische Morgenröte umgibt, und nun weiß ich, was es ist. Erkennt ihr es nicht? Das Schicksal hat euch zu mir und den Teilen geführt. Dagon muss uns antworten. Wir sind so nah dran. Wir treffen uns beim Schrein. Ja gut, da kann er warten. Dabei schau ich mich ein bissel um. Aber Brauchbares hat er nix. Gib her. Die Biere do. Um die e Bedeutung? Die mythische Morgenröte, so. Von 1 bis 4. Und der Fetzen do? Wertlos. Mein Aufstieg? E bissje noch, gell? Das erste Wort. Wo lern ich des? Wo mach ich des? Der Fluch. Toll. Geht jo gar nix. Hat mich angelogen. Der Betrüger. Die Tempelzuflucht. Was sagt er dazu? Abgeschworene. Ach so, sind die wieder da. Ihr werdet nicht gewinnen. Okay. Beherrschung. Schon alles? Mehr habt ihr nicht drauf? Besser, wenn Drachen noch mehr gehört. Meine Freude. Trifft die gut. Der, der vorbeischaut. Geh du, ha? Ach so. Bei den Göttern, nein! Was? Oder? Schnell, solange wir die Gelegenheit haben. Pass auf, du. Wir stehen unter Beschuss. Aber sind aufgestiegen. Licht? Na, warte mal. Heilung brauch ich. Ich mache euch fertig. Ein Schlamassel. Wenn's kommen, dann kommen alle auf einmal. Bringt die Bestie um. Noch ein Pfeil, her damit. Ich schieß mit alles. Haben wir schon den dritten Drachen erledigt. Meinen versprochenen Drachen kann ich trotzdem nicht beschwören. Der Tempel der Himmelszuflucht. Ich glaab, da war ich schon mal in der Näh. Bin awwer grad nich einikomme. So, Miss Serana, du Treffer. Wer is do? Yannick? Ja, so, mir haben do los. Meine Schießkunst. Erledigt. Esbern. Also, wart einmal, der gehört zu mir. Ich war nicht auf Ärger aus. Und dann dürfte noch irgendwo Delphini sei, oder? Wenn ich mich recht entsinne. Der kriegt Nomen, oder? Ein Hexenrabe. Serana, do kumm ich, Freund. Delphine, die hängt da im Kleiner drin. Voller Leidenschaft. Du bist lästig zu mir. Das lästige Rindvieh. Au, das war bei ich. Alter, sind Knockout. Geht da was? Geht nix. Dieser Ort strahlt eine verdorbene Atmosphäre aus. Feuerholz. Ich wundere mich, dass mein Vater nicht hier draußen wohnen wollte. Holz haben wir keins. Bei der, Freunde, wo steht noch? Was gibt es? Wir wollten doch zur Himmelszuflucht. Seid ihr sicher, dass dies der richtige Weg ist? Auf jeden Fall. Also so ungefähr. Hinter mir. Da drüben. Führt uns zum Tempel der Himmelszuflucht. Der is halt immer da oben, der, der die Song. Die Karspitze.